Gießen jetzt. Gießen. Wo ist denn? Oh, oh er ist aber. Oh, ist ja ein bisschen apathisch. Nö. Hallo. Reden. Oh, war ja beim Friseur. Nö. Ist ein R, ne? Ja, ja. Okay, ist wahrscheinlich so 8, 9 Jahre schon, ne? Nö. 6? 14. 14? Boah, 14? Oh, du bist aber eine süße Maus. 14? Oh, wirklich klasse. Und er muss aber eingepackt werden, ja? Ja. Er friert ein bisschen, ja? Oh, mach's gut, ja? Ja. Wie heißt er? Paul. Paul? Ja. Paul, du bist der Beste. Ich wünsche dir alles gute Gesundheit. Mach's gut, Paul.